Kilik. Rasl, bring mir mal bitte noch mal e halbi. Dir? Ja. Na. Was na? Warum net? Ja, weil des dann dei fünfte Halbi wär. Ja, und? Ja, nach der fünften Halbi wirst du immer unausstehlich. Du pöbelst alle an. Zündst da wieder herin eine an, singst wieder irgendwelche komischen Bergsteigerlieder. Und alles muss hinterfragt werden. Nix wird akzeptiert. Ich? Ja, du, geh. Das ist so ein Schmarrn. Jetzt darfst du aber aufhören. Jetzt pass auf, Radl, dann machen mir zwei jetzt en Kompromiss. Mir lassen mei fünfte Halbi aus und du bringst mir direkt die sechste. Oder mir machen es so, du gibst dem Flo mei fünfte Halbi und ich trink nur die sechste. Ey, wisst ihr was? Ihr seid ja eh Grattler. Krieg ich jetzt echt kein Bier mehr, oder wie? Nein. Wer seine Freund hat. Richtiges Dreckschwein. Gott, jetzt geht es nach der vierten Halbi schon los. Ja, ja. Echt so. Randalieren tut er auch noch. Magst du uns trotzdem noch mal eine bringen, bitte? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.